Hello YouTube, grüezi wohl. Ich bin ganz aus dem Häuschen. Albtraum-Dungeons sind sehr wichtig geworden. Man kann fünf Easy Mythics holen, plus noch einen Rucksack, wo ein Spark noch drin ist und legendäre Runen drin sind. Wir reden nämlich von. Wo habe ich's? Hier. Ich habe es leider noch nicht bekommen. Von dem Albtraum Dungeon Key hier. Ganz wichtig, wenn das hier steht, mystischer Streichbold, dann ist ein Goblin drin mit einem fetten, violetten Rucksack, wo garantiert fünf Mythics rausdroppen, plus nochmal ein Beutel, wo Runen drin sind, drei Stück legendäre, plus ein Spark. Das bedeutet, ihr geht es alle schön hier hin beim Okulisten, weil das geht, und craftet alle Siegel und sucht nach dem Siegel. Ich habe leider schon alles vercraftet, habe es leider nicht bekommen, aber ich habe schon vom Kollegen gehört, wo mir das Foto geschickt hat per WhatsApp, dass es geht. Das Beste, wo bei mir rauskam, war versteckte Rüstungskammer, aber es geht. Wichtig ist, wenn ihr es habt, verschwendet es nicht. Schreibt im Diablo-Chat oder hier unten in den Kommentaren, dass ihr eins habt, und sucht Leute, die das auch haben. Weil wenn ihr mit der Gruppe zusammen reingeht und jeder aktiviert das einmal, bekommt jeder bei jedem Run den Goblin. Also ihr vervierfacht das. Ja, ganz wichtig. Das war's dann auch schon mit dem Video. Liken, followen gerne. Uns fehlen noch 8 Follower zu 100 Follower auf YouTube. Und wir sind fast täglich jetzt auf Twitch live. Wir waren gestern 22 Stunden live, haben hochgegrindet und uns den geilen Pala hier herangezüchtet. Ich danke euch fürs Gucken und wir sehen uns im Albtraum Dungeon. Schreibt mir, wenn ihr einen Key habt. Ich brauche noch Mythics.